Herzlich willkommen zu einer weiteren Folge Lasst uns lesen. Wir machen weiter mit den deutschen Sagen gesammelt von Brüder Grimm. Auf der Seite werde ich die Seite einblenden, die ich aktuell lese, damit wir gemeinsam lesen können. Und da oben werde ich eine Infokarte einblenden, die euch zu den vorherigen Folgen führt. So, ich blätter mal jetzt dahin. Natürlich wieder etwas vorbereitet, damit ich euch zwischen den Sagen wieder ein wenig erklären kann, ein bisschen auflockern kann. So, das war falsch. Was weiter hier? Genau. So. Und da kommen wir heute zu der ersten Sage und die heißt Hoyer von Mansfeld. In dem Welfesholze bei Mansfeld, wo im Jahre 1115 König Heinrich V. von den Sachsen besiegt wurde, liegt ein Stein, der die Eigenschaft hat, bei Gewitter ganz zu erweichen und erst nach einiger Zeit wieder hart zu werden. Viele Nägel sind in ihn eingeschlagen und man sieht deutlich die Eindrücke einer Hand mit dem Daumen darauf. Graf Hoyer von Mansfeld soll ihn ergriffen und gerufen haben: »So wahr ich diesen Stein ergreife, will ich den Sieg gewinnen!« Die Kaiserlichen wurden nun zwar besiegt, aber Hoyer von Mansfeld blieb tot. Wiebrecht von Greutsch erschlug ihn. Ihm zu Ehren ließen die Sachsen die Bildsäule eines behelmten Mannes, dem eisernen Streitkolben in der rechten, aufrichten. Das sächsische Wappen führte er in der linken. Diese Denksäule nannte man Judute. Da gingen die Landleute fleißig hin, zu beten. Auch manche Rolandssäulen werden Judute genannt, und es war vielfach Brauch beim Volke, bei Gericht Judute zu rufen, als ob damit der Schutz einer durch das Christentum verdrängten heidnischen Gottheit angesprochen würde. Als König Rudolf daher im Jahre 1289 zu Erfurt einen Reichstag hielt, ließ er Hoyers Denkmal wegnehmen, weil offenbar damit Abgötterei getrieben wurde. An dessen Stelle ließ er eine Kapelle bauen. Aber nun verehrte das Volk einen Weidenstumpf, der nicht weit von dem Gotteshause stand und von dem gesagt wurde, dass er in jener Befreiungsschlacht der geknechteten sächsischen Volkes Judute gerufen und dadurch den Sieg befördert habe. Das ist natürlich ein Schlag ins Gesicht für das Christentum, wenn einfach dann die Gottesstätte einfach daneben einfach etwas Neues gefunden wird. Die Sachsen. Ne? So, ja, nun, der Stein in der Sage ist ein Nagelstein bzw. ein Menhir, was bretonisch, sprich keltisch, und uns als Hinkelstein bekannt ist. Das sind also diese länglichen Steine, die Obelix auf seinen Rücken immer herumschleppt und bei Zeiten sogar durch die Luft wirft. Naja, dieser Nagelstein hier besteht aus Braunkohlequarzit, eine Mischung aus Kieselsäure, die durch die Verkohlung von Braunkohle entstand und absickerte, und darunterliegende Sandschichten, in denen der Sud wieder verquarzte. Oder in meinen Worten gesagt, der Schweiß von Braunkohle vermischt mit Sand. Der Stein ist etwa 1,10 Meter hoch, 1 Meter breit und 35 Zentimeter tief. Das Gewicht steht leider nicht dabei, aber die Dichte von Sand liegt etwa bei 1800 bis 2050 Kilogramm pro Kubikmeter und Quarz bei 2650 Kilogramm pro Kubikmeter. Und dann rechnen wir mal durch. Also, man rechnet 1800 plus 2650 und dann, das ist gleich 4450, und gibt da einmal durch 2. Das heißt also, der Mittelwert von den beiden Zahlen ist dann 2225. Dann berechnen wir den Volumen des Steins. Also wir rechnen, Moment, zurück, zack. Also 1 Meter und 10 Zentimeter sind 1,1 Meter mal 1 Meter mal 35 Zentimeter sind genau 0,35 Meter. So, ist gleich, das sind dann 0,385 Kubikmeter ist das ganze Teil los. Und dann rechnet man nochmal das Ergebnis mal 2,225 ist gleich 856,625 Kilogramm. Jetzt war natürlich meine Rechnung ein wenig grob, aber man kann ungefähr sagen, der gute Nagelstein ist eine halbe Tonne schwer. Gut, genug Mathe, es geht weiter. Der Stein ist auf der einen Seite rau und stark verwittert, dagegen auf der gegenüberliegenden Seite glatt.
Er hat etwas über der Mitte, ein Loch, was wahrscheinlich natürlich entstanden war, doch dann nachträglich noch vergrößert wurde. Und wo wir gerade bei Löcher sind oder bei Loch sind, diese Art von Stein ist bekannt für seine Porosität. Ton und Sand füllen die Hohlräume und bei Regen werden diese weich und lassen sich mit einem Nagel besser durchstoßen. Darum auch die Sage, der Stein wird weicher bei Gewitter. Gewitter geht einher mit Regen. Nicht immer, aber meistens. Warum überhaupt Nägel in den Stein gehauen wurde, ist unterschiedlich. Manche Nägel wurden im Zuge einer selbstgestellten Gesellenprüfung reingehauen. Ihr wisst schon, Handwerk, Dinge herstellen, nicht in einem Büro vergammeln. Bei anderen war es einfach eine Art Ritual von Schmiede- und Zimmermannsgesellen, um das Glück heraufzubeschwören vor einer bevorstehenden Aufgabe. Und ich würde persönlich noch auf Langeweile tippen. Das geht dann in dieselbe Richtung wie Steinhüpfen, also über die Wasseroberfläche oder eben Steineweitwurf. Also ich hatte ja auch eine Handwerksausbildung und wir haben ähnlichen Quatsch gemacht, also kommt doch selber, ne? Es ist übrigens so, es ist nicht nur übrigens der einzige Nagelstein, den es gibt. Es gibt nochmal zum Beispiel die Speckseite in Acherleben, die Steinerje Jungfrau in Döhlau, der verworrene Stein in Hettstedt und der Nagelstein von Ermsleben. Ja, sind verteilt. Gut, machen wir weiter mit der nächsten Sage. Und die Sage heißt: Der verlorene Kaiser. Kaiser Friedrich war vom Papste in den Bann getan, Kirchen und Kapellen waren ihm verschlossen, kein Priester durfte ihn trösten. Da ritt der edle Herr kurz vor Ostern, als die Christenheit das heilige Fest begehen wollte, um keinen Anstoß zu erregen, hinaus in den Wald. Keiner von seinem Gefolge kannte seine Absicht, denn er legte ein edles Gewand an, das man ihm aus Indien gesandt hatte, nahm ein Fläschchen mit wohlriechendem Wasser zu sich und bestieg ein edles Ross. Nur wenige Herren waren ihm in die tiefen Wald nachgefolgt. Da nahm er plötzlich ein wunderbares Fingerlein in seine Hand, und wie er das tat, war er aus ihrem Gesichte entschwunden. Seit dieser Zeit sah man ihn nimmermehr, und so war der hochgeborene Kaiser verloren. Niemand kann wissen, wohin er kam, ob er in dem Walde das Leben verlor, ob ihn wilde Tiere zerrissen oder ob er noch am Leben ist. Alte Bauern erzählen, Friedrich lebe noch und lasse sich oft als ein Waller bei ihnen sehen. Dabei habe er ausgesagt, dass er noch auf römischer Erde gewaltigt und nicht eher ruhen werde, als bis er das heilige Grab wieder in die Gewalt der Christen gebracht. Dann werde er seines Schildes Last hängen an den dürren Ast. Ja, gut, der feierlich gekleidete Kaiser Friedrich zieht einen Ring über den Finger und verschwindet vor den Augen seiner Begleiter. An was erinnert euch das? Nun, diese Geschichte wurde 1818 geschrieben, Herr der Ringe über 130 Jahre später. Allerdings will ich ja den Tolkien jetzt an der Stelle nichts unterstellen. Magische Ringe, Drachen und andere übersinnliche Dinge waren schon damals sehr verbreitet. Ich finde es nur ein wenig schade, dass alles heutzutage, was mit Fantasie zu tun hat, heute auf Tolkien gemünzt wird, wo doch ganz klar ist, dass er sich auch nur bei Geschichten und Sagen des germanischen Volkes bedient hatte. Und genau deswegen ist das so wichtig, was wir hier machen. Dass wir uns diese alten Sagen durchlesen. Dadurch, dass wir sie lesen, werden sie erst lebendig. Sie leben dann in unseren Köpfen und unser Verstand erzeugt bessere Bilder, als es jeder Kinofilm könnte. Und darum gehen wir schnell zur nächsten Sage. Und die Sage heißt: Adelger von Bayern. Zur Zeit des Kaisers Severus war in Bayern ein Herzog namens Adelger. Der stand in großem Lobe und wollte sich nicht von den Römern demütigen. Da es nun dem Kaiser zu Ohren kam, dass niemand im ganzen Reiche ihm die gebührende Ehre weigere, außer Herzog Adelger, sandte er Boten nach Bayern und ließ ihn nach Rom entbieten. Adelger hatte nun einen getreuen Mann, den er in allen Dingen um Rat fragte. Den rief er zu sich in sein Gemach und sprach: Ich bin ungemut, denn die Römer haben nach mir gesandt und mein Herz steht nicht dahin. Gern möchte ich diese Fahrt vermeiden. Rate mir darin, denn sie sind ein böses Geschlecht und werden mir Böses antun. Du aber hast kluge Einfälle. Der alte Ratgeber antwortete: Gern rate ich dir alles, was deine Ehre angeht.
Sende nach deinem Mann und lasse sich in das beste Gewand kleiden, was hier im Lande gefunden wird. Fahre mit ihnen furchtlos nach Rom und mache dich auf alles gefasst. Du bist nicht stark genug, um gegen das römische Reich zu fechten. Verlangt aber der Kaiser von dir mehr, als sein Recht ist, so kann es ihn übel ausschlagen. Diesen Rat befolgte Adelger pünktlich, berief seinen Mannen und zog an des Kaisers Hof nach Rom. Da wurde er freilich übel empfangen. Zornig sprach Severus: »Du hast mir viel Leid getan. Das sollst du heute mit deinem Leben büßen.« Adelger antwortete: »Dein Bote hat mich hierher zum Gericht gefordert, dem ich mich unterwerfe. Doch rechne ich auf deine Milde.« »Von Milde weiß ich nichts mehr«, sagte der Kaiser. »Man soll dir das Haupt abschlagen und dein Reich einen anderen geben.« Als die Römer den Zorn und Ernst ihres Herrn sahen, legten sie sich ins Mittel und erreichten, dass dem Herzog das Leben geschenkt wurde. Da er aber gestraft werden sollte, schnitten sie ihm das Gewand ab, dass es ihm nur bis zu den Knien reichte, schnitten ihm auch das Haar vorn aus. Damit gedachten sie, den edlen Herrn zu entehren. Adelger ging aber hart ergrimmt in seine Herberge. Alle seine Mannen trauerten, doch der alte Ratgeber sprach: »Herr, Gott erhalte dich. Lass nur deine Trauer sein und tue nach meinem Rate, so wird alles deinen Ehren ausgehen.« »Dein Rat«, sagte Adelger, »hat mich hierher gebracht. Kannst du meine Ehre wiederherstellen, so will ich dich umso werter halten. Wenn nicht, so kehre ich nimmermehr nach Bayern zurück.« Da sagte der Ratgeber: »Versammle alle deine Mannen und befehle ihnen, das zu tun, was dir geschehen ist. Dann ist deine Ehre gerettet.« Da forderte der Herzog jeden Manne besonders vor sich und fragte ihn, ob er das tun wolle. »Ja«, antworteten alle, »wir sind dir treu bis in den Tod und wollen alles erfüllen.« Alle beschoren sich hierauf und schnitten das bisher lang getragene Gewand bis zu den Knien ab. Die Helden waren lang gewachsen und herrlich geschaffen, tugendreich und lobesam, dass es jeden Wunder nahm, der sie ansah. Am anderen Tage musste Adelger wieder zu Hofe. Da erstaunte Severus und sagte: »Rede, lieber Mann. Wer hat dir diesen klugen Rat gegeben?« »Ein getreuer Dienstmann, den ich mit mir führe«, antwortete Adelger. »Auch ist es der Bayern Gewohnheit, daheim. Was einem zuleide geschieht, müssen wir alle dulden.« »Gib mir deinen klugen Ratgeber«, sagte darauf Severus. »Den muss ich an meinem Hof halten. Damit sollst du meine Huld wieder gewinnen.« So ungern es nun auch der Herzog tat, musste er den Herrn zu Wille sein und seinen getreuen Ratgeber in die Gewalt des Kaisers geben. Danach nahm er Urlaub und schied heim in sein Vaterland, und als er da ankam, beschnitten alle Haar und Kleidung im ganzen Lande, und diesen Brauch bürgerte sich darauf auch in andere Herzogtümer ein und wurde nirgends mehr als eine Schande angesehen. Es dauerte aber nicht lange, so war die Freundschaft mit dem römischen Herrn wieder dahin, und abermals wurde Adelger an den Hofe entboten, um sich dem Gerichte des Kaisers zu stellen. Da fehlte ihm nun sein kluger Ratgeber. Er sandte darum heimlich nach Welschland und ließ ihn bitten, ihm des Kaisers Meinung zu sagen und auch zu raten, ob er kommen oder bleiben solle. Der Alte empfing die Boten und antwortete ihnen: »Als ich eurem Herrn diente, riet ich ihm das Beste. Jetzt aber hat er mich leider dem Kaiser gegeben. Verriet ich diesen nun, so wäre ich ein Treuloser. Doch will ich euch eine Geschichte erzählen, frommt ihm die, so steht es gut um seine Ehre.« Er erzählte darauf folgendes Gleichnis. Vor Zeiten lebte hier ein Mann, der mit großem Fleiße einen Garten pflegte, in dem er viele gute Kräuter zog. Das wurde einem Hirsch gewahr, der nachts in den Garten einbrach, die Kräuter abfraß und das Übrige verwüstete. Das trieb er öfters, bis ihn der Gärtner eines Tages erwischte, um seinen Schaden zu rächen. Doch war ihm der Hirsch zu schnell. Der Mann schlug ihm bloß das eine Ohr ab. Als der Hirsch dennoch nicht von dem Garten ließ, passte ihm der Gärtner von Neuem auf und schlug ihm den Schwanz ab. »Das wird dich so schmerzen«, rief er ihm nach, »dass du dir das Wiederkommen wohl vergehen lassen wirst.« Eine Zeit lang blieb nun der Hirsch auch aus dem gefährlichen Revier. Als aber seine Wunden heilten, war auch der Schmerz vergessen, so dass er wieder in den Garten einbrach und Kraut und Wurzeln äste. Da verlor der Gartenbesitzer die Geduld, umstellte sein Eigentum mit Netzen, fing den Hirsch mit List, stieß ihm seinen Spieß in den Leib und sagte: »Nun wirst du dir das Süße sauer, jetzt bezahlst du mir meinen Kohl teuer.« Darauf zerlegte er das Tier und weidete es aus. Ein schlauer Fuchs lag still daneben in einer Furche,
wartete, bis der Gärtner einmal wegging und raubte das Herz des Hirsches. Als der Mann, vergnügt über seine glückliche Jagd, zurückkam und das Wilde holen wollte, fand er kein Herz, wunderte sich sehr darüber und erzählte seiner Frau den merkwürdigen Fall. Die Frau aber sagte: »Das wusste ich vorher, dass der Hirsch kein Herz haben könne, sonst wäre er nicht wiedergekommen, nachdem er Ohr und Schwanz verloren hätte.« Das war die Erzählung des Alten, womit er die Boten in ihre Heimat entließ. Diese aber waren zornig über den nach ihrer Meinung unzugänglichen Bescheid und warfen den Alten Geschwätzigkeit und Tücke vor. Daheim erzählten sie den Herzog: »Wir haben die weite, mühevolle Reise vergebens gemacht. Er hat uns ein Märchen erzählt, als ob wir Kinder wären, statt uns klipp und klar zu bescheiden oder auch nur zu sagen, ob er raten könne oder nicht.« Als Adelger dieses Gleichnis aber vernahm, rief er erfreut heißt: »Oh, vortrefflich hat mir der Alte geraten. Ich verstehe wohl seine weise Lehre. Ich bin ja der Hirsch, dem sie darüber mit Netzen auflauern und den sie durchstoßen werden, wenn ich mich fangen lasse. Allein ich habe ein Herz. Aber habe Mut und fühle die Kraft, mich vor ihrer Nachstellung zu hüten. Und wenn meine Mannen treulich zu mir stehen, sollen mich die falschen Römer nicht ins Garn treiben.« Als Radelger nun nicht in Rom erschien, sprach Servus: »Der Bayernherzog hat den Braten gerochen. Wohlan, so wollen wir ihm einen Besuch machen.« Schwaben, Böhmen und Hunnen wurden nun aufgeboten, in das Herzogtum einzufallen. Der Kaiser selbst aber brach mit 30.000 wohlbewaffneten Knechten schnell nach Bayern auf. Erst zogen sie vor Bern, dann nach Tirol. Adelger aber sammelte mutig seine Leute, Freunde und Verwandten am Flusse Inn. Da trat er auf eine Anhöhe und redete sie an: »Ihr unverzagten Helden, jetzt sollt ihr leisten, was ihr mir gelobt habt. Man tut mir großes Unrecht. Zu Rom wurde ich gerichtet. Ich hielt meine Strafe aus, als mich der Kaiser an Haar und Kleidung schändete. Nun sucht er mich ohne Schuld heim. Wenn ihr unsere Männer erschlägt, so ist es noch nicht das Schlimmste. Aber sie werfen unsere Leute in die Kerker, peinigen sie, höhnen unsere Weiber, töten unsere Kinder, stiften Raub und Brand. Nimmermehr gewinnt Bayern seine Tugend und Ehre wieder, die es unter mir gewohnt war, wenn ihr, meine Helden, es nicht wehrt und Land und Leute schützt.« Da hoben alle Mann ihre Hände auf und schwuren, wer heute entrinnen, soll nie wieder auf bayerischen Boden eigenen Besitz haben dürfen. Nun sandte Adelger den Markgrafen Gerold gegen die Schwaben. Er focht mit ihnen, siegte und fing ihren Herzog Breno. Den Grafen Rudolf mit seinen beiden Brüdern schickte er nach Böhmen, dessen König mit großer Macht Bayern verheerte. Rudolf selbst nahm die Fahne und griff kühn an. Er erschlug den König Osmik und nahm all seine Beute wieder ab. Den Burggrafen Wierend sandte er gegen die Hunnen. Niemand kann sagen, wie viel ihrer in der Schlacht blieben. Einen langen Sommertag wurden sie bis an die Traun getrieben und hielten da kaum stand. Herzog Adelger selbst führte seine Herren nach Brixen. Da ersahen die Wartmänner, Vorposten der Römer, die richteten ihre Fahnen auf und zogen den Bayern entgegen. Da fielen viele Degen und brach mancher Eschenschaft. Volkwin erstach Fähndrich des Kaisers, dass ihm den Spieß durch den Leib drang. »Diesen Zins bringe deinem Herrn«, sprach er, »und sage ihm, das sei dafür, dass er meinen Herzog schändete an Haar und Gewand.« Volkwin nahm darauf die Fahne wieder hoch, spornte sein Ross und durchbrach die Schar der Römer. Von keiner Seite wollten sie weichen, und viele frommen Degen sanken zu Boden. Der Streit währte sommerlangen Tag. Die grünen Fahnen der Römer wurden blutfarbig, ihre leichte Schar tross von Blut. Da konnte man kühne Jünglinge arg zerhauen sehen. Mann fiel auf Mann, das Blut rann über eine Meile. Da mochte man hören schreien, nichts als Ach und Weh. Die kühnen Helden schlugen einander. Sie wollten nicht von der Walstatt weichen, um die Tode oder der Not zu entfliehen. Sie wollten ihren Herrn nicht verlassen. Und so sanken sie dahin. Der Tag begann sich zu neigen. Da wankten die Römer. Volkwin, dies gewahrend, kehrte seine Fahne gegen den Kaiser der Römer auf ihn drangen die mutigen Bayern mit ihren scharfen Schwertern und sangen das Kriegslied. Da vermochten die Welscher weder zu fliehen noch zu fechten. Servus sah, dass die Seinen erschlagen oder verwundet waren und die Walstatt nicht behaupten konnten. Da warf er das Schwert aus der Hand und rief: »Rom, dich hat Bayern in Schmach gebracht. Nun achte ich mein Leben nicht länger.«
Da schlug Volkwin den Kaiser. Herzog Adelger aber steckte seinen Speer in die Erde und neben dem Havelbrunnen und frohlockend rief er aus: Dieses Land habe ich gewonnen, den Bayern zu ehren. Diese Mark dient ihnen immer mehr. Nee, immer da. Schatten. Gut. So, nun. Diese Sage hat die Brüder Grimm aus der aus dem 12. Jahrhundert entstandenen Kaiserchronik entnommen. Das Anliegen dieses war die Verlängerung des Römischen Reichs in der Herrschaft der deutschen Kaiser gemäß der im Mittelalter weit verbreiteten Vier-Weltreich-Lehre. Was ist die Vier-Weltreich-Lehre? Nun, bevor ich jetzt hier irgendeinen Quatsch erzähle, verlinke ich lieber euch unten ein Video, wo man es angenehm kurz und knackig erklärt wird. Falls ihr also Interesse daran habt und wissen wollt, was die Vier-Weltreich-Lehre ist, schaut doch mal vor kurz vorbei. Es sind nur 5 Minuten. Doch nun zur Sage selbst. Der Name Adelger setzt sich zusammen aus den althochdeutschen Adal, was so viel wie edel, vornehm und adlig bedeutet, und Ger, was Speer bedeutet. Also direkt übersetzt heißt Adelger Edelspeer oder edler Speer, wie man will. Severus dagegen bedeutet der Strenge, der Ernsthafte oder der Harte. Harry Potter lässt grüßen. Und Volkwin, ebenfalls aus dem Althochdeutschen Volk gleich Volk und Vini gleich Freund, bedeutet also Volksfreund oder Freund des Volkes. Und wie ich in der Sage davor gesagt habe, zu Beginn der Sage, diese Geschichte geht direkt in den Kopf und es kommen gleich Bilder dann auf. Ne? Wie die tapferen Bayern über die Wallstatt stürmen, also den Schlachtfeld, und den entmutigten Römern ihre scharfen Schwerter, das Butterbrot. Buttern. Oder die Semmelbuttern eigentlich. Gut. Dann war's das für heute. Wieder mal etwas Längeres. Und dann wünsche ich euch einen schönen Abend, einen schönen Tag, eine schöne Nacht. Und man sieht sich wieder bei der nächsten Folge. Bye. Korrekt. Lasst uns lesen. Bis zum nächsten Mal. Macht's gut. Tschüssi.